Grüß euch. Wie ihr seht, über der Donau gelandet. Treffe mich jetzt mit einem Freund. Dann geht's ab zu Rapid gegen WSG. Hoffen wir, dass es besser wird als im letzten Jahr. Und ja, ich muss mich bei euch bedanken. Bombenaktion, Leute. Wirklich Bombenaktion. 150 Likes gleich. Rein, rein mit dem Schnurrbart. Super. 12:10 vor live noch. Mitten am Spitz, ne? Ganz wichtig im Kalender eintragen. 12.10. Welt-Floridsdorf-Tag, ne? Um 12:10 Uhr beim Stehbuffet dann heißt's, ne? René sagt, man muss ins Hühnerparadies da gehen. Dann schauen wir's uns halt mal an, oder? Also René, sagst, bestes Schnitzel ever, oder was? Im 21., oder? So ist es. Danke dir. Ich bin gespannt. Bitteschön. Naja, wie's am Sonntag sein muss, ein Schnitzel halt, ne? Wie René sagt, echt riesig. Gehen wir mal drauf, Leute. Wie ihr seht, es geht dem Ende zu. Empfehlung ist echt nichts zuwider. Danke, René. Mahlzeit. Grüezi vom Sport. Wahnsinn, Leute, ich bin pumpvoll. Ich glaub, ich leg mich irgendwie ins Stadion. Geh einfach schlafen. Das ist echt arg gewesen jetzt so. Aber gut, es war Frühstück und Mittagessen in einem. Stunde haben wir noch. Gute Stunde. Und dann schauen wir uns den Sieg hoffentlich heute an, weil es ist kein Vergleich. Die Rapid zum letzten Jahr 1:1 gegen WSG. Vielleicht schaut ihr euch das noch im Video an, wer es verpasst hat. Und jetzt schauen wir mal. Wie gesagt, bin ich echt schon gespannt, wenn Ami wieder retour ist mit der Schnurrbart-Challenge, wo's hinführt. Was sagst, René? Wunderbarer Rapid heute. Wie wir jetzt spielen. Letztes Jahr 1:1. 3:0. 3:0. Sagst du den Torschützen auch an, oder? Ist mir egal. Seh, Ami ist nicht da und wir stellen sich immer eine Frage. Trifft Guido Burgstaller heute oder trifft er nicht? Ja. Also du sagst, heute trifft er? Ja. Bin gespannt. René gibt euch ein 3:0. 3:0. Naja, ich sag, die werden schon nachher und in Schongau reingehen, aber trotzdem ein 2:0, sag ich, wird kommen. Wenn's rennt, dann rennt's. Und Seidl trifft. Spazieren auf der Hütteldorfer. Wird ganz knapp, 5 vor werden wir da sein, schätze ich. Und dann René auch mal. Das Pendant zum Ami, Ami ist circa so groß dann, weißt du. Naja, wie soll's da riechen? Da ist Auswärtssektor, René. Leibend. Aber schau, keine Schlange, nix, wenn du zu spät kommst. Aufstellung haben wir schon verpasst. Donnerstag erst, jetzt wieder. Wieder mal null Auswärtsfans. Ja, passt, ich kann wieder normal zoomen. Alles gut. Danke an die Hilfe. Zwei Plätze neben mir auf jeden Fall. Sieh, ich bin schon zu alt für den Scheiß, ne? Endlich wieder René bei seiner wunderbaren Rapid. Bilder vermutlich Arsch heute wieder wegen der Sonne, aber ist Stimmung gleich super von Beginn an. Okay, war schon stark. Das ist, ja, gar nicht mehr dran. Ich frage mich, ob da noch was gibt. Ja, sicher ist er das, ja. Sagt sie, sieht genau aus wie eine. Ah. Geht da ferner, schlaf nicht weiter. Alle hüpfen daneben, zum Glück. Ja, schau, aber der Max eh da, ja. Komm, steck ihn durch. Hey, Guido, Guido, Guido. Wunderbar. Jetzt kommt fix was. Schau, schau, schau. Sehr gut verteidigt, sauber. Tiroler gerade ein bisschen Druckphase. Ja, schon der zweite Schuss in unmittelbarer Zeit. Bernhard sagt's. Wahnsinn. Bilder gleich ganz anders. Urarg. Hier stolpert Slapstick-Einlage. Wahnsinn. Ja, es hat eigentlich alles so den Ball weg, das ist komisch. Oh, schau, schau. Jawohl! Gerade richtig noch sprechen, ne? Jetzt, komm. Ja! Schieß hin, Alter! Ja! Super. Und? Sagst, Halbzeitanalyse. Jetzt gespielt, deine Rapid? Prinzipiell Arsch. Arsch, hat sie nicht gesagt, oder? Wie geht's noch aus? 3:0. Ist das? Ja. Spannend, ob der Böckle dem Auer jetzt so die Position streitig macht. Auf gar keinen Fall. Komm, komm, komm! Was soll Ziellinie ein? Verstehst du? Jedes Mal. Ja, Maxi! Ich finde das bei Sangaré oft überhaupt kein Ja, ja, aber guck mal, aber Sangaré dribbelt auch bei dir vorbei, wenn er stolpert. Der Guido will's einfach nicht heute. Vielen Dank für die Unterstützung. Ja, 7300 weniger als am Donnerstag. Wahnsinn. Sagt er, unsere beste Aktie. Oswald, wunderbar. Ich mag ihn auch sehr gern. Aber er spielt, er hat halt Schwächen. Dass Sangaré nochmal besser sind. Schau an, der spielt seinen Doppler selber. Der hat Talent. Schau, wie er schon läuft, wie wenn er Angst hätte vor dem Ball immer. Schau ihm genau zu. Aber ich hasse es einfach. Ja, wie so ein Kinderball, wie einen 12-Jährigen. Da oben, aber wenn ich kriege, dann gehen wir, dann bin ich aber wieder dabei. Ja! Jawohl! Erstes Tor. Was machst du da? Ich glaub, das war abseits. Wahnsinn. Jetzt sehen wir's. Stark sein, Niki! Er hat den eh noch gut berührt eigentlich. Hey, Auer ist da. Jetzt fällt's mir erst auf. Aber lass ihn. Na gut, er flankt halt auf Schaub, ne? Das war Hofmann. Ach so? Ja, aber es war auch für Hofmann. Okay, ich finde, die Flanke kommt an, weißt du, wie ich meine? Kommt gefährlich. Ich glaube, da mit linken nicht. Bist deppert, Oswald! Stark! Ja, hab ich es. Jetzt macht er gleich einen Scheiß, pass auf. Admira gerannt, ne? Zwei Admira dabei. Das Spiel ging aber schnell vorbei irgendwie. Also ist halt nichts passiert, aber. War's Elfer, oder? Ich glaub schon, dass er ihn gespielt hat. Nicht den Ball. Jetzt muss schnell gehen. Jetzt, komm. Sangaré, Wahnsinn. Reguläre ist schon vorbei. Letzte Aktion. Ja, Niki bleibt sauber. 3:0, alles in Ordnung, oder? Eine schwache Partie, wichtiger Sieg. Du sagst, gegen Praga bist du jetzt auch dabei? So ist es. Und da? Gefährlich. Haben wir eine gute Ausgangslage haben, glaubst du, oder? Wenn's wieder so tapfer und gut spielen. Mutig müssen sie sein halt, ne? Mutig. Du sagst das. Deshalb danke, dass ihr eingeschaltet habt auf jeden Fall. Danke fürs Teilen, René. Wünsche euch was. Einen schönen. Grüß euch. Gönnt euch den Spaß.